Die Pepsi-Aktie steckt in einer historischen Korrektur. Es wurden neue Quartalszahlen veröffentlicht und eine Dividendenerhöhung angekündigt. Herzlich willkommen auf dem Börsenparkett. Ja, wir bewerten heute, ob es sich jetzt lohnt, Pepsi endlich zu kaufen und diese historische Chance jetzt zu nutzen für einen ersten Einstieg. Also Pepsi ist, denke ich, jedem bekannt, also führender Getränkehersteller im Bereich Pepsi, aber natürlich auch sowas wie Energy Drinks, wie zum Beispiel Rockstar. Zudem ist man sehr, sehr breit auch im Snackbereich aufgestellt mit Doritos und Lay's. Also in diesem Falle jetzt nicht nur auf die Getränke fokussiert, sondern man hat zusätzlich noch einen großen Anteil an Snackfoods im Geschäftssegment integriert. Schauen wir uns den Qualitätscheck an. Wir sehen, dass langfristig die Gewinne und Cashflows doch schön ansteigen und dass das an sich schon eine gute Entwicklung ist, die jetzt eben nicht von der allergrößten Dynamik geprägt ist, aber wir sehen hier doch eine Tendenz nach oben. Die Prognose sagt auch jetzt hier, dass in den nächsten Jahren die Gewinne und Cashflows wieder deutlich anwachsen sollen und sich das ja, Wachstum auch wieder beschleunigen soll. Das wäre natürlich auch ein sehr, sehr gutes Zeichen. Die Nettomarge liegt ungefähr immer so um die 10%. Der Umsatz soll jetzt auch wieder in den nächsten Quartalen wachsen. Der ist jetzt eher in den letzten paar Quartalen seitwärts gelaufen. Wenn wir uns die Bilanz anschauen, sehen wir, dass die eigentlich relativ in Ordnung aussieht. Da sind noch einiges an zurückgekaufte Aktien hier in der Bilanz vertreten. Schuldenquote gesamt haben wir hier 57,87%. Die Aktienrückkäufe werden hier jedes Jahr getätigt und das ja eher gemächlich. Hier kamen wir auch mal aus einer aggressiveren Zeit, vor allem so ab 2010. Das wurde aber jetzt immer langsamer, ist aber trotzdem schön zu sehen, dass hier die Aktienanzahl ja immer weiter reduziert wird. Wenn wir uns die Bewertung mal anschauen, also die KGVs der letzten 5 Jahre, sehen wir jetzt, dass Pepsi ja also unterbewertet ist, gerade hier im Schnitt der letzten 5 Jahre schon relativ deutlich. Wir haben jetzt im Moment nur noch ein KGV bilanziert von 20 im Vergleich zu 26 auf Sicht der letzten 5 Jahre, beziehungsweise beim bereinigten KGV von 17 gegenüber 23,5. Also bewertungstechnisch ist es historisch schon jetzt eine wirklich aktuell spannende Situation. Und ja, so günstig hat man Pepsi hier wirklich sehr, sehr lange nicht mehr bekommen. Also das letzte Mal war das hier 2021 mal möglich. Und wenn wir uns den fairen Wert hier mal anschauen, um mal so ein Gefühl zu bekommen, wo Pepsi sich gerade jetzt aufhält, sehen wir, dass wenn wir jetzt hier den klassischen Bewertungszeitraum nehmen der letzten 3 Jahre, dass wir hier schon deutlich unterbewertet sind, auch auf Sicht der letzten 5 Jahre. Klar, hier sind jetzt auch noch relativ sportliche KGVs mit drinnen. Im Moment haben wir jetzt eben nur noch ein KGV von 20. Wenn wir jetzt hier aber mal ein 22er KGV wählen und ein bereinigtes KGV von 20, sehen wir, dass wir hier trotzdem noch ja, relativ unterbewertet sind. Und das für mich jetzt auch aktuell eigentlich eine sehr, sehr spannende Situation hier ist bei Pepsi. Also ich habe da jetzt gerade wirklich ganz genau mein Auge drauf, wie sich die Aktie entwickelt. Ich glaube, dass Pepsi ja ein total vorhersehbares Geschäftsmodell hat und das eigentlich ja sehr, sehr einfach einzuschätzen ist, was natürlich auch sehr, sehr gut ist für jemanden, der ja, einfach ein vorhersehbaren Aktieninvestment haben möchte. Und deswegen finde ich die Aktie jetzt eben gerade so spannend und schaue sie mir ganz genau an. Gewinnfluss, wenn wir uns angucken, ja, sehen wir klar, also Pepsi hat an sich mit den Beverages den größten Segmentanteil, hat aber auch hier so wie das Free-to-Lay North America mit drinnen. Also das sind so die wichtigsten Produktsegmente. Die sehen wir jetzt auch nochmal hier aufgeschlüsselt. Also man ist da einfach sehr, sehr breit diversifiziert, ist ein total eingesessenes Unternehmen natürlich. Regionale Aufstellung, Hauptmarkt ist die USA, dann auch sowas wie Mexiko, Russland anscheinend sogar auch noch, Kanada, China. Wundert mich, dass jetzt hier Russland noch mit drinnen ist. Ja, keine Ahnung, ob das tatsächlich der Fall ist. Dann Südafrika, United Kingdom, also relativ breit diversifiziert hier. Und ja, eigentlich natürlich ein absolut stabiles Unternehmen. Und wir gucken jetzt gleich noch die Quartalszahlen an, bevor wir uns die noch angucken. Falls du noch nicht Abonnent bist auf diesem Kanal, dann wird es aber jetzt Zeit dazu. Lass unbedingt mal ein Abo da. Ist natürlich absolut kostenlos und freut mich unglaublich. Gerne auch Daumen nach oben. Dankeschön. So, guck mal kurz auf die Quartalszahlen, die jetzt hier rauskamen. Man hat auch noch einen kleinen Ausblick für 2025 hier rausgegeben.
Also erstmal hier Net Revenue, also die Umsatzperformance auf Volljahresbasis, also im Vergleich zum Vorjahr, haben wir 0,4% plus, auf Quartalssicht sogar ein rückläufiges Ergebnis mit minus 0,2%. Die Earnings per Share sind um 6% angewachsen im Vergleich zum Vorjahr und zum Vorquartal um 17%. Wenn wir uns hier die organischen Umsatzwachstumszahlen anschauen, sehen wir, dass im vierten Quartal die Umsätze um 2,1% organisch gewachsen sind und im Vergleich zum Vorjahr um 2,0%. Also ja, relativ gemächliches Wachstum. Das Unternehmen ist nicht mehr in einer wirklich starken Position aktuell. Man hat da auch einige Probleme, einfach dieses Wachstum ja weiter fortzuführen. Es scheint hier problematisch zu sein. Außerdem haben sie jetzt hier diese Dividenderhöhung angekündigt mit einer 5%igen Steigerung und das ist die 53. Jährliche Dividendensteigerung in Folge, also eine wirklich ja, absolut starke Dividendenaktie und Pepsi zahlt da jetzt schon eine wunderschöne hohe Dividendenrendite und da kommt natürlich jetzt einfach nochmal diese 5% obendrauf und wir wissen ja, ca. 4% zahlt die Aktie ja jetzt schon, also da ist so eine kleine Erhöhung wirklich sehr, sehr stark. Sehen wir jetzt auch nochmal hier, also im Vergleich, diese Dividende ist ein sehr schönes Bild und ja, ist auch für mich eine Hauptcase des Investments, weil die Dividende eben hier so schön langfristig gezahlt wird. Gerade wenn wir uns hier diesen Absturz anschauen, hängt das natürlich auch damit zusammen, dass die Dividendenrendite jetzt hier historisch hoch ist. Gerade gucken wir uns die Dividende hier nochmal an. Die wird langfristig schön gesteigert. Das ist auch eine interessante Dividendenwachstumsaktie tatsächlich. Ich meine, klar, es ist jetzt nicht, es sind jetzt keine Wachstumsraten mehr von 10 bis 20%, aber es ist eine hohe Dividendenrendite und die Schätzungen gehen jetzt auch davon aus, dass es noch zu weiteren Steigerungen kommen soll. Payout Ratio, ja, die liegt natürlich schon relativ hoch, nämlich mit so ungefähr 80%. Also da muss man schon aufpassen, wird schon eng auf jeden Fall. Sollte Pepsi jetzt hier noch größere Probleme bekommen beim Geschäftsmodell, könnte es hier eng werden. Das Wachstum wird natürlich jetzt auch immer langsamer, das ist ganz klar. Man braucht hier auf jeden Fall wieder so ein relativ gut laufendes Jahr oder mehrere gut laufende Jahre, damit hier auch wieder bei der Payout Ratio etwas Druck abgelassen werden kann. Aber für mich, also aus Dividendensicht, absolut in Ordnung noch und auf jeden Fall sehr, sehr attraktiv. Analysten gehen jetzt auch im Moment ja, eher vom Kaufen aus, beziehungsweise halten und sehen Pepsi jetzt auch gerade als eher attraktives Investment. Also es rät hier jetzt keiner irgendwie zum Verkaufen. Wir sehen halt leider auch, dass Pepsi hier im Vergleich mit dem Nasdaq deutlich schlechter gelaufen ist. Auch im Vergleich mit dem S&P 500 konnte Pepsi nicht mithalten. Also es ist zwar hier ohne Dividenden, aber da sehen wir eben schon, dass die Pepsi-Aktie deutlich schlechter läuft als der US-Gesamtmarkt. Man muss aber jetzt auch sagen, sollte Pepsi jetzt wieder seine alte Struktur sich annehmen, dann könnte jetzt eben aufgrund der historischen Chance dennoch eine Outperformance im Vergleich zu den zwei großen US-Indizes erreicht werden. Ich meine, klar, PepsiCo ist jetzt auf 52 Wochen tief und die beiden Indizes sind auf 52 Wochen hoch. Heißt, sollten jetzt zum Beispiel die Indizes korrigieren, könnte ja an der gleichen Zeit PepsiCo entweder besser laufen, also sich gerade halten oder eben sogar steigen und dadurch dann natürlich auch wieder diese Underperformance aufholen. Ganz klar, das wäre ja durchaus realistisch. Und das Ding ist natürlich auch, wir sehen es jetzt hier auch, wenn wir jetzt nochmal den Nasdaq ausblenden, dass gerade Pepsi in dieser wirklich schwierigen Phase für den US-Gesamtmarkt total gut gelaufen ist und da auch den breiten Index outperformt hat. Das liegt eben auch daran, dass Pepsi einfach eine total sichere Aktie ist, eine sichere Anlage ist und besonders interessant ist für schwierige Marktphasen und sollten wir da mal wieder reinkommen in so eine wirklich ja, einfach hitzigere Marktsituation, dann ist Pepsi wieder ein spannendes Investment und dann fliehen da sicher viele wieder Privatanleger auch natürlich rein und da wird dann eben möglicherweise Pepsi wieder den S&P 500 outperformen. Deswegen doch diese starke Entkopplung hier meines Erachtens nach eine unglaublich gute Chance auch. Bevor wir uns jetzt den Chart noch anschauen, wenn du noch auf der Suche bist nach einem Broker, wo du echte Schweizer Aktien handeln kannst und jetzt sogar hier eine sehr nette Aktion abkassieren kannst, nämlich bis zu 5% Cashback jeden Monat auf deine Sparrate auf den MSCI World. Da kannst du jetzt mit dem ersten angepinnten Kommentar oder den Link in der Beschreibung
dir hier ein Konto öffnen und diesen kleinen Cashback mitnehmen, ist auf jeden Fall eine sehr coole Aktion. Schauen wir uns mal den Chart an. Also, PepsiCo im Monatschart ultra langfristig. Wir sehen eben hier schon, dass diese unglaublich guten Chancen immer hier am unteren Trendkanal waren. Das war hier mal so 2015, natürlich 2009, dann eigentlich auch 2018, 2020 und eben jetzt wieder 2024. Gucken wir uns mal so ein paar Korrekturlängen an. Also hier 2015 hatten wir so circa, was sind es hier, 23% Korrekturtiefe. Dann hier oben hatten wir sogar noch tiefere Korrektur mit 30%. Und wenn wir uns die aktuelle Korrektur anschauen, die Pepsi gemacht hat vom letzten Allzeithoch, sehen wir, dass wir im Moment so circa im Schnitt liegen mit 27%. Also, dabei lässt sich jetzt schon mal sagen, wir sind jetzt in einer historischen Korrekturtiefe, die definitiv attraktiv ist für ein ja, sehr langfristiges Investment. Können uns das jetzt auch nochmal auf 3 Monatssicht anschauen, um mal ohne die Sachen einzublenden. Und da seht ihr eben auch schon, dass diese Rücksetzer in diesem Rahmen schon immer eine gute Chance auch waren. Also ich gehe schon davon aus, dass Pepsi hier seinen langfristigen Aufwärtstrend fortsetzen kann. Ja, also der würde brechen hier unter $100. Also wenn wir $100 nach unten verlassen, dann wird es zappenduster ausschauen. Da werden wir aber natürlich noch ewig Kursverluste sehen müssen. Also minus 30% halte ich für sehr unwahrscheinlich und also auf wochentechnisch sind wir sowieso im Abwärtstrend, aber hier wäre so nochmal so ein erstes Warnsignal, also unter hier 127 unter 129 möchte ich nicht, dass die Aktie im Kurs rutscht. Mein optimales Szenario wäre, dass wir uns jetzt sofort stabilisieren und dann eben jetzt hier nach oben ziehen, den Boden vollenden. Alternativ kommen wir hier nochmal runter aufs 61,8er, also bei 137 Dollar und 94 US-Cent. Habe ich ja auch immer mal wieder geredet drüber, über dieses Fibonacci Retracement. Spielt einfach eine unglaublich große Rolle. Aber wir sehen auch hier, wir sind da knapp davor. Also es wäre jetzt nicht mehr ja, eine große Ausweitung der Korrektur. Also es ist hier schon auch eine attraktive Zone, in der wir uns befinden, gerade hier um die 145, aber dann eben auch hier bis runter auf 135, eigentlich sogar bis 125. Aber also das Unterschreiten bzw. das Antesten von der 128 würde schon noch wieder für Schwäche auch, ja, oder würde Schwäche praktisch andeuten. Und wenn wir uns das Ganze kurzfristig anschauen, haben wir jetzt auch schon reagiert auf diese 140-Dollar-Zone, sind jetzt dann wieder gut nach oben gekommen, haben sogar kurzfristig mal hier den Trend neutralisiert mit Überschreiten von diesem kleinen Hoch. Jetzt wieder der Rücksetzer, wieder Gap nach unten und jetzt müssen wir abwarten, was die Aktie macht. Also ich glaube, dass wir da einfach noch länger brauchen, um einen Boden zu bilden und dass das schon noch auf sich warten lassen wird, bis Pepsi hier ein Einstieg-Signal liefert. Ich meine, wir können uns das ja auch mal anschauen, wenn wir uns hier diese Korrekturtiefen anschauen, wenn eine Korrektur wirklich lange mit einer Top-Bildung folgt, dann sind solche Jahre, wo so eine kleine Candle kommt, ja eher die Ausnahme. Ja, hier waren es auch immer sehr, sehr schnelle Bewegungen. Da ist das jetzt eben doch eine langfristigere Korrektur und deswegen ist es halt doch nötig, mal so eine Struktur irgendwie so zu sehen, wo wir dann wirklich sehen können, und die Aktie baut sich jetzt praktisch neu auf, langfristig. Und da reicht jetzt eben diese kleine Struktur noch nicht aus dafür. Wenn wir jetzt hier dieses erste Einstiegssignal nutzen würden, über diesen 150 US-Dollar hätten wir ein CAV von 2,9 hier auf dieses nächste Kurspotenzial, also wäre auch schon interessant und würde dann eine Renditemöglichkeit von 56% mit sich ziehen. Klar, man könnte da jetzt auch schon reingreifen, aber ich bin da eher der Freund, ja, das sowas konservativer anzugehen und dann die ersten Kaufsignale abzuwarten. Ich meine, hier ist natürlich jetzt schon dieses langfristige Szenario durchaus attraktiv und man könnte da jetzt theoretisch auch einfach aufgrund von dem Trendkanal, den wichtigen Unterstützungen und so weiter kaufen. Aber wer die absolut technischen Kaufsignale mit beachtet, der sollte da definitiv jetzt nochmal ein Kaufsignal abwarten, auch wenn dieses Niveau, ja, zumindest meiner Meinung nach, historisch schon absolut interessant ist. Gerade wenn man sich jetzt denkt, dass die Aktie durchaus ja, hier vielleicht bei 230 bald stehen wird oder bei 215, also was heißt bald, in ja, vielleicht so 3 Jahren. Und zudem noch diese hohe Dividendenrendite kommt, glaube ich, dass Pepsi halt jetzt eigentlich für jede
Art von Anleger schon interessant sein sollte. Wir zahlen so hohe Dividende. Ja, es ist jetzt kein stark wachsendes Unternehmen mehr, aber eben doch mit einer leichten steigenden Tendenz. Von dem her finde ich es ja, doch interessant. Und auch wenn ich jetzt einen Dividendenwachstumsfokus habe im Depot, würde ich mir schon durchaus mal überlegen, hier Pepsi ins Portfolio mit reinzunehmen, sofern sich jetzt hier auf einem attraktiven Niveau ein sauberes Kaufsignal ergibt. Aber lass mich doch mal gerne wissen, was du jetzt von der Aktie hältst. Glaubst du, dass Pepsi jetzt ein wirklich guter Kauf ist oder hältst du da lieber die Fänger weg? Gerne jetzt mal in die Kommentare schreiben. Und falls dir gefallen hat, dann jetzt gerne Daumen nach oben. Weitere Videos gibt es hier zur T. Rowe Price Aktie. Kommt da jetzt der Turnout im Jahr 2025 oder ich habe euch auch die Top-Aktien von mir im Monat Februar vorgestellt. Waren auch sehr spannende Dividendenwerte mit dabei. Gerne mal auschecken. Das war's für heute. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Danke für die Aufmerksamkeit und ciao.